Alexandra, frage die Karten, zeigen mir einen Weg. Ja, hallo ihr Lieben zusammen, willkommen zur neuen Legung. Ich habe die Sternzeichen-Orakel gedreht für die nächsten Monate, die hänge ich euch hier oben nochmal rein. Bevor ich jetzt loslege, möchte ich gerne noch was sagen. Es kommt in der letzten Zeit wieder häufiger vor, dass irgendwelche Menschen meinen, das wäre ihre persönliche Legung und denken, irgendetwas, was hier gesagt wird, gilt einst nur für sie. Das ist nicht der Fall. Das sind, ich weiß nicht, wie oft man es noch zum Thema machen muss. Es sind kollektive Legungen. Es muss jedem mit normalem Menschenverstand klar sein, dass das dich betreffen kann, aber auch nicht. Ja? Das ist ja unmöglich, eine Legung zu machen, die für alle Menschen dieser Welt gilt. Außerdem auch immer der Hinweis, Kartenlegen hat auch was mit Selbstreflexion zu tun. Ne? Da geht es nicht darum, vorherzusehen, wann genau für ein Kollektiv irgendetwas kommt, sondern es geht darum, sich zu beschäftigen, wie ein Weg weiter verlaufen kann, wo Hinweise sind, was wir überdenken können, was wir anders machen können. Wir sind unseres eigenen Glückes Schmied. Ja? So. In der näheren Zeit werde ich alle Kommentare, die hier nochmal mit diesem Thema nerven, einfach löschen und den User blockieren, denn ich habe dafür keine Nerven mehr. In der Infobox steht es auch drin, ich sage es jedes Mal, kollektive Legung. Man kann die Kollektive noch ein bisschen trennen, ne? Man kann noch ein Kollektiv machen für die Elemente, in dem man geboren ist. Ich bin zum Beispiel Skorpion, das wäre dann Wasser. Man kann die Sternzeichen-Kollektive ja, nochmal genauer angucken. Aber es ist nicht möglich für jede Person, die hier dieses Video guckt, eine Energie rauszufischen, die absolut treffend ist. Das geht nicht. Und es nervt auch, ehrlich. Dieses muss jedem mit normalem Menschenverstand einfach klar sein. So, jetzt gucken wir die nächsten 72 Stunden, welche Energien sind im Kollektiv verfügbar. Und da sieht man, dass etwas von außen kommt. Und man eine Sache hat, die einen Zweifel mitbringt. Etwas, was wahrgenommen, gesehen wird. Eine Sache, die passiert, wo man denkt, wie komisch. Das kann jetzt hier etwas sein, was auf der seelischen Ebene sich abspielt, so Zweifel, wie gehe ich mit dem Außen um, was mache ich, wenn mir das Außen Umstände liefert, die ich so nicht geplant habe, wo muss ich mich mehr zeigen, wo darf ich mich mehr rausnehmen. Und das ist überhaupt so dieses Ding, dass man hinterfragt. Ne? Die Finanzen liegen auch hier. Möglicherweise überlegt man hier im finanziellen Bereich, wie sich die Dinge entwickeln. Und auf der unterbewussten Ebene haben wir hier den Schlüssel. Ne? Hier geht es darum, dass man sich sicher fühlen will, dass man nicht diese großen Zweifel hat, sondern dass ein Gefühl der Sicherheit und des Versorgtseins vorhanden sind. An sich als Grundprinzip. Ja klar, ne? Das Schicksalskreuz legt sich hier in die nähere Zeit rein. Das passt sehr gut. Es sind hier Umstände von außen, die als Herausforderung oder als Aufgabe gemeistert werden können. Ich habe hier eher so das schicksalshafte Glück, den schicksalshaften Dreh in eine richtige Richtung. Wir haben hier den Klee dabei. Ne? Hier kann es ein glücklicher Zufall sein. Eine Sache, die etwas erleichtert, verkürzt oder auch Schwierigkeiten wegnimmt. Etwas kann leichter gesehen werden oder leichter getragen werden. Manchmal hadert man auch mit dem Schicksal.
Da ist dann so diese Frage, ne? Man verfällt ja da ab und zu mal rein, dass man denkt, oh Mann, warum wird mir sowas angetan oder mit was muss ich alles umgehen? Und ja, man traut vielleicht auch dem Leben nicht richtig. Jetzt habe ich hier in unserem eigenen Haus noch die Sterne drin, ne? Hier haben wir die Klarheit, hier haben wir den Erfolg, hier gibt es Dinge, die wir unter den guten Stern drehen können. Möglichkeiten, uns neue Türen zu öffnen. Hier ist man unter Umständen auch mal vom Schicksal begünstigt und kann es nicht glauben. Veränderungen aus dem Umfeld habe ich zweimal, ne? Das heißt, es sind die Dinge, die du nicht so planst oder die du dir anders vorgestellt hast. Und dann kommt hier der positive Einfluss, eine Klärung, ein bisschen Glück, eine Veränderung, die Leichtigkeit mitbringt, Erleichterung. Hier liegt mir die Maus sehr gut, denn sie nagt hier natürlich auch die Herausforderung weg. Es kommt Hoffnung irgendwo rein, ne, da wo man vorher nicht richtig wusste, was ist Sache, wo muss ich lang, was sagt mir mein Seelenleben, was sagt mir mein Kopf, was macht es außen, so dieses ganze Sammelsurium. Ich habe hier immer dieses Gefühl, man ist nicht vom Schicksal begünstigt. Ne? Man hat dieses Gefühl, dass das Schicksal es nicht gut mit einem meint oder dass man zu viel trägt oder dass man eine Last hat, die sehr schwer wiegt. Das ist ja immer eine persönliche Sache, auch wie geht man mit den Dingen um. Das sind mir zu viele. Die drei sind mir jetzt alle rausgefallen und es ist hier egal, was du gerade hast. Die Sonne, der Anker und der Reiter bringt dir auf jeden Fall eine Nachricht, die sehr ausgleichend wirkt, die positiv ist, die dich erdet. Es kann ja auch im beruflichen oder finanziellen Bereich sein. Und eine Nachricht auch, die erleichtert oder ich sage mal wieder für Stabilität sorgt, wo man hier nicht das Gefühl hatte, man sei sicher oder safe. Ne? Das ist schon mal schön. Die lege ich jetzt hier ran. Dann gucken wir noch, was unterm Deck ist. Ja, die Transformation, die Umbrüche. Etwas geht, etwas kommt. Hier löst sich sehr viel auf, bei dem man zweifelt oder wo man unwissend ist oder wo man so ein bisschen auch die Richtung nicht kennt. Ne? Natürlich beendet der Sarg hier auch diese karmischen Prozesse oder die Schwierigkeiten, wo man sich echt auch manchmal gepeinigt schon fühlt oder denkt, Mensch, warum geht es nicht in eine gute Richtung? Das Vertrauen wird hier sehr abgefragt und dieses Gefühl, wie stehe ich in meinem Leben, wenn die Welt sich dreht. Ne? Gucken wir ein bisschen tiefer. Das kann jetzt hier tatsächlich speziell, wir haben hier die Geldkarte, ne, und wir haben hier die Berufskarte mit dabei. Kann hier auch tatsächlich an die Leute gehen, die Berufs- oder Finanzfragen haben und vor Herausforderungen gestellt sind
oder wo das Seelenleben einfach gerade so ein bisschen angeguckt werden will, eine andere Stabilität braucht oder ein Gerüst, auf das es bauen kann, wenn der Boden mal wackelt. So, eine Sache, die sich über Nacht verändert, also ein schneller Wechsel, eine Möglichkeit, auf einem kurzen Weg an seine Ziele zu kommen. Das ist möglicherweise auch ein Hinweis, dass man nicht ja, zu schnell zu viel will. Den eigenen Träumen treu bleiben. Die Seele spricht hier sehr viel mit uns, ne? Und hier haben wir tatsächlich noch dieses Ding, wie ist denn dein Leben? Wo fühlst du dich schwach oder morbide irgendwo? Wo guckst du hier mit verschleiertem Auge oder so auf die Dinge? Das sind die Zweifel, ne, wenn wir nicht klar sehen. Und die Frage ist einfach, wie schön ist dein Leben, ne? Was kannst du aus dem, was du machst, hier machen? Oder was du hast, hier machen? Und wo hast du das Gefühl, dass irgendetwas, ja, ich sag jetzt mal morbide ist? Kriegen wir noch eine, wenn nicht, nehme ich noch eine andere. Nee, kommt jetzt nichts mehr. Unten haben wir, versuche, dass du glücklich bist, organisiere, dass du glücklich bist, kreiere dein eigenes Glücklichsein. Das ist, wie ich vorher sagte, im Prinzip kann von außen immer viel sein. Wir müssen gucken, wie wir unseren Boden nähren, auf dem wir stehen. Und wo wir noch Konditionierungen haben, die auch vermeiden, dass wir glücklich sind, ne? Ja, es geht darum, unsere Energie zu bündeln, wieder Reserven aufzutanken, da wo es anstrengend oder herausfordernd ist. Es geht auch darum, zu handeln, also etwas zu tun. Hier hat man vielleicht auch eine Situation, da fühlt man sich morbide selber, weil man so viel Energie schon verloren hat. Die kommt hier sehr schön zurück, das ist das Endziel. Und was ist mit den Emotionen, ne? Wo unterdrückt man was, wo möchte man was nicht wahrhaben, wo fühlt man sich nicht sicher. Aber wichtig ist tatsächlich, und das Endergebnis hier zeigt es auch auf, dass wir jetzt die Kraftreserven auffüllen, damit wir, wenn wir hier loslegen, auch eben das Fundament für alles mit dabei haben. So, es geht um Vitalität, Lebensenergie und Leidenschaft, um ein Gefühl, das sich breit macht, dass man eventuell ausgelaugt ist von Erwartungen, die andere haben. Und es geht darum, sein inneres Feuer wieder zu entfachen, wahrhaftig zu sein und ja, mit sehr viel Gleichgewicht auch an die Dinge zu gehen, ne? Hier hält sie die Waagschale an Energie fest, sie schwankt nicht. Hier haben wir sehr viel geistige Öffnung mit dem Koala. Es geht hier die Seele, ne?
Auch hier wird gesagt, weniger ist manchmal mehr, verausgabe dich nicht. Regeneration, die im Schlaf geschieht. Ruhe und Beständigkeit, die hier das Gleichgewicht wiederherstellen. Man kann hier auch mal hinterfragen, wo man schon zugelassen hat, dass andere einen irgendwo kaputt machen. Hier ist Zeit zum Auskurieren, zum Erholen. Mal eine Weile auch nur fokussiert zu sein auf etwas, nicht sich zu verzetteln. Man darf sich in sein Revier zurückziehen, sozusagen. Pause machen. Wahrnehmen, zuhören, Entspannungsimpulsen folgen und vor allem hier auch Stress vermeiden. Ne? Das Kreuz ist immer so eine Herausforderung auch. Beschäftigung mit dem, wie fühle ich mich vital, was tut mir gut, wo bin ich morbide. Und ja, die Karte sagt einfach, in der Ruhe liegt die Kraft. Jetzt habe ich bei meinem Kartenchaos heute mal meine Glücksimpulskarten wieder gefunden. Und wir lassen mal da noch eine drauf springen. Die hatte ich schon ewig nicht mehr in der Hand. Was für ein Glück liegt hinter dieser Legung? Ein karmischer Zyklus ist beendet. Das haben wir hier sowas. Eine Veränderung, die jetzt kommt, die Umbruch mitbringt und die auch in eine Energie führt, wo man wieder mit mehr Lebensenergie, Wahnsinn, ne? Passt alles wunderbar dazu, und aufgefüllten Kraftreserven an die Tat geht und Zweifel beiseite lassen kann. Hier unten habe ich mal wieder das Wunder, also eine wundersame, wunderbare Energie. Schauen wir noch, welche Pflanze mitgeht und dann lassen wir das so stehen. Der Löwenzahn. Erde dich und fliege hoch. Löwenzahn ist eine Ahnenpflanze, die hat ganz tiefe Wurzeln. Und gleichzeitig hat sie hier oben Samen, die man mit einem leichten Windhauch in die Welt tragen kann. Hier hat man auch so dieses Verbundensein zum Leben, zu der Erde und zu den Ahnen, was manchmal auch Herausforderungen mitbringt. Hier darf man schon auch über die Begrenzung gehen und trotzdem gut am Boden haften. Das ist ja das, ne? Wenn das Außen irgendetwas präsentiert, das umwerfend ist, dann hat man diese Verwurzelung nicht so gut und es ist anstrengend. Ihr Lieben, ich wünsche euch eine wunderbare Zeit. Ich drücke euch und bis Freitag.